Sagst du mal, Burm, was is denn da los? Usch, usch. Ein Stau am Klo. Freunde, wir haben vielleicht zwei Scheißhäuser. Wart einmal, wer kann mit der Jenny e bissel plaudern? Baby, bleib da. Weevoo! Loink! Ja, pass auf. Bissel massieren. Zur guten Verdauung. Flirt. Unterricht, ja bloß nicht. Nicht, dass die auch noch singt. Tiaka, Isando? An Schulter ausweinen. Aufmuntern. Banduga. Kusafika. Upi, Nozala, Daunati. Der Hubertus, wo kommt denn der her? Nikoni wani chujibag. Gruppe mit Jenny gründen. Ja, Gott sei Dank. Wildpferd beobachten. Das is nicht dein Ding. Er kann doch mal den Kamin ausmachen. Einen Film gucken. Wart einmal. Das kann man mal machen. Wo is denn dieses Theater gewesen? Muss ich grad noch finden, gell? Ah, da war's. Ja, pass auf. Film ansehen. Was, die Show ist fast vorbei. Und die Claire möchte eine Verabredung. Nein. Nicht schon wieder. Oder die Athletikfähigkeit verbessern. Wart einmal, Bub. Wenn möglich schweißfrei, gell? Nicht, dass die ganze Bude stinkt. Geschäftsführerin eines Megakonzerns. Lebenswunsch, ja? Mach ma. Bedeutet, wir müssen einen Job im Büro haben. Die Wirtschaftskarriere. Ah, verstehe. Das kriegen ma schon hin, gell? Ja, hat denn die Uschi einen Job, ha? Hat's nicht, gell? In der Wirtschaft. Ja, pass mir auf. Das können wir durchaus regeln. Athletikfähigkeit Nummer 3. Passt schon. Schreibunterricht. Nein. Wellness. Wo war denn die Wirtschaft? Bei Protest mitmachen. Jawohl. Rebellion. Gegen was, weiß ich noch nicht. Ich glaub, dass ich noch nicht einen Job annehmen kann, oder? Als Teenager. In der Wirtschaft. Dabei bin ich noch zu klein. Normalerweise ist es da. Wenn ich mich recht erinnert. Aber das können wir danach immer noch machen. Schönheitsoperationen. Da können wir den Sim umbauen, gell? Also körperlich. Da können wir ein bisschen modifizieren. Er trainiert. Er telefoniert. Die Jamie Jolina. Hey, die stehen alle auf den Mikey, gell? Vielleicht haben die alle rausgekriegt, dass er eine Seniorin hat, mit der er verheiratet ist. Vielleicht wollen sie ihn befreien. Wo ist denn die Jenny? Oida, geh mal her da. Mit der Molly versteht er sich besser. Der hat das weiß ich. Jetzt geht der schon wieder schlofe, ja, so mal. Der schloft die meiste Zeit, gell? Der Edgardo. Ja, wo ist denn die Uschi? Ach so, bei der Rebellion. Wo ist die Rebellion? Die ist schon vorbei. Zusehen. Bei was denn? Wo tut die? Rathaus besichtigen. Na, danke. Aber wart einmal. Charismaunterricht. Das kann doch nützlich sein für unsere Karriere, oder? Mache mer. Eine Strumpfbandnatter, oh. Wer ist das? Ach so. Ich mein, der ist eine Legende. Der Korl ist eine Legende, gell? Die Legende des Grabsteins. Hey Mikey, wo ist denn die Jenny gekommen? Die ist da, Mann. Oida, geh runner. Möcht mit dir plaudern. Oida, geh runner, ich muss mit dir plaudern. Und ich muss mich ausholen. Gehört dazu. Ja, da ist. Slug Gronk, Abania. Ja, sag mal, Jenny. Stehst du vielleicht auf, hä? Weg das. Gehört auch mit dazu. Und kurz einmal ein bissel rumschmusen gehen. Und kurz einmal ein bissel rumschmusen. Damit da was vorwärts geht. Zarp. Arnavishi. Chibo. Und dann kann man eigentlich, warte mal. Entspannen. Vielleicht hat sie mal Bock, oder? Ein letztes Mal, bevor sie ins Gras beißt. Gärtnern. Wie schaut's denn eigentlich aus mit Kochen, ha? Kochen Level 7, jawohl. Pass mal auf. Die darf ein bissel kochen. Und zwar machen wir Gemüseburger. Baby, geh mal. Nicht scheißen gehen. Der Mikey wart schon. Im Ledermantel. Ja gut, als Seniorin ist nimmer die Schnellste, gell? Die kreizt so grad noch dahin. Schauen wir mal. Vielleicht läuft da noch was. Vielleicht auch nicht. Jetzt legt sich hie schön. Leute, unverschämt. Ja gut, Baby. De Abend is glaufe. Hast Pech gehabt. Sag mal, Uschi. Sie steht irgendwo in der Wildnis und heult. Das werden die Nachbarn sehen. Oh, sie muss heim. Sonst kommen die Bullen. Charmant begrüßen. Das kann ich noch. Teilzeitjob. Oh Gott, schau dir mal meine Tiere an. Halber tot schon. Die Jenny, ja, was hat denn die? Unbehaglich. Was fehlt ihr denn? Zintar. Oh, Misaga. Alter, 74 Tage. Die is schon so alt, ha? Oh, Zewata. Restliche Zeit, 2 Stunden. Hey, da fliegt die Gretel durch die Gegend. Nein, nicht streiten. Okay, Uschi, wie schaut's denn aus? Wie wär's denn mit einem Flohbad, ha? Meine Katzen sind schon wieder verseucht. Hubertus, geh weg. Sie hat Hunger. Und du gehst mal ins Bett. Ah, plötzlich. Jetzt schlafen alle zwei. Na gut. Oh Gott, wer heult denn jetzt wieder? Eine Katastrophe, gell? 3 Minuten noch. Zwei. Die letzte. Und die Trauer hat ein Ende. Ja, Gott sei Dank. Flöhe, oh Gott. Die Jenny ist verseucht. Warte mal, Baby. Jetzt krieg ich gleich einen Vogel, ha? Jetzt muss ich es beschäftigen, gell? Nicht, dass es noch mehr heult. Ja, warte mal. Ich zünde die Bombe. Zur Feier des Tages, dass die Trauer endlich ein Ende hat. Brennt der schon wieder? Kann das sein? Ja, so mal. Baby, du gehst zwar nicht drauf. Das ist das Teenagerzimmer. Du musst da oben. Satin für Sarah, noch nicht fertig. Dauert voll lang. Moment, bin schon dabei. Oh. Zur Feier des Tages, gell? Weil nimmer getrauert wird. Und sie gehen ins Bett. Merkt das? Meine Gedanken erhört. Ja, pass mal auf, wenn die Jenny aufsteht, Dann werd ich gleich mal zum... Sie muss die Flöhe loswerden. Und dann werren mer a bissel speisen.